Ich gehe wählen, weil es wichtig ist, dass die Bauern zusammenhalten und gemeinsam auftreten. Nur gemeinsam bringen wir etwas weiter. Jammern allein hilft gar nichts. Mit meiner Stimme stärke ich unsere Vertreter, die Tag und Nacht für uns rennen. Weil wenn du uns nicht mitbestimmst, dann wirst du bestimmt. Drum geht es so wohl.